The constant penetration towards the east is stretching our supply lines to a dangerous limit. Unfortunately, the Russians have also realized this and are now planning a major offensive on one of our ammunition and fuel depots. The depot must be protected at all costs. Enemy paratroopers must be beaten back as far away from the depot as possible to avoid damaging the depot. In short, protect the depot, eliminate the paratroopers. Okay, Mann, auf die nächste Mission. Du, jetzt muss ich, was hat er gesagt? Hab ich gar nicht aufgepasst. Was brauch ich? Beschützen und die Fallschirmjäger beseitigen. Die Säcke. Na, warte mal. Ja, mir sagen, die Buben kommen nicht mehr aus der Luft. Bereit zum Angriff. Vorwärts! Bumm, an die Geschütze, tät ich sagen. Da haben wir nicht mehr ein Problem. Herr Oberst, vorwärts! Bereit zum Angriff! Ah, da sind schon die Rotbuben. Aber wo hat er die hingeschmissen? LKW bereit. Da hinten irgendwo. Was hab ich denn alles? Herr Oberst! Besonders viel hab ich nicht, gell, zum Verteidigen. Vorwärts! Da drum, grad ein paar Soldaten, gell? Und keinerlei Panzer. Vielleicht kommt dann noch was. Ja. Los, los, los! Bereit zum Angriff! Vorwärts! Sehr wohl, Herr Oberst. Herr Oberst! Jawohl, Herr Oberst, gehen wir rein, du. Koffer ziehen. Artillerie ist bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Zu Befehl. Ja, hab ich denn eine Reparatur? Auch nicht, oder? Ja, bedeutet, meine Kanonen kann ich gar nicht nachfüllen, wenn die leer sind. Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Und ihr Russen, wie schaut denn aus? Kommt jetzt einmal. Wir sind bereit. Der Kiwiwagen war hinten drin. Der German Officer. Sehr wohl, Herr Oberst. Na gut, der Kasperl. Man bräuchte wieder einen German General. Der hat die Ferngleitl. Herr Oberst. Herr Oberst. Und wie schaut's denn aus? Kommt doch keiner. Schnell! Wo mehr, Fido? Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Bereit zum Angriff. Bei, den schick ich mal, schick mal drauf. Schnell! Mal schauen, wer da daheim ist. Onkel Iwan, wie schaut's denn aus? Aha. Keiner ist daheim. Los, los, los! Dreimal Runden. Ich will die Deppen erst besuchen. Und? Wo hat er die hingeschmissen? Weiß kein Schwanz, gell? Schnell! Stell mi durch. Hey, wo san schon? Oder hast du eingepfeffert? Nicht, oder? Ja. Los, los, los! Ihr Lanzer, ausschwärmen! Wir schießen. Aha. Bereit zum Angriff. Freunde, da drum san's. Ja. Ja. Da gleich mal in die Häuser, gell? Dann hab ich mehr Schutz. Bereit zum Angriff. Los, los, los! Die Herrschaften, antraben. Bereit zum Angriff. Ja. Meine Riflemen, die haben die bessere Reichweiten. Für unser Vaterland. Bereit zum Angriff. Also, wieso? Vorwärts! Ihr seid ja des Wahnsinns. Vorwärts! Der German Commando, macht er das? Aha, da kommen noch mehr. Wir passen. Und, Oberkommando? Krieg ich mal was? Die da hinten überrumpelt, oder? Vorwärts! Ja gut, der letzte mag fallen. Bereit zum Angriff! Schnell! Bereit zum Angriff! Schnell! Herr Oberst! Alter, wo pfeift der? Hintergrund pfeift, oder was? Der markiert einen Rambo schön. Da brennt die Bude. Ja. Los, los, los! Schneller! Ivan, warte mal. Bring den Nachschlag und passen's. Freut mich. Herr Oberst! Schnell! Der bringt nichts mehr. Herr Oberst! Ja. Herr Oberst! Ja. Alter, der hat einen Zug da, gell? Da drin. Bereit zum Angriff. Vielleicht sollte ich, vielleicht, warte mal. Die war schon mal ein bisschen. Wir sind bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Schnell! LKW bereit. Hey, warte mal. Ja. Jetzt kriegen wir auch noch was. Wir haben jetzt etwa. Los geht's. Herr Oberst. Denn sie tummeln sich da drum im Gestrüpp. Einheit bereit. Einen Panzer krieg ich, ja. Respekt. Bei die Luftabwehr. Die setzt einmal. Jetzt mit einer. Wir sind bereit. Vier Panzerlein? Ja gut, besser gar nix, dät ich sagen. Sind unterwegs. LKW bereit. LKW bereit. Die Herrschaften. Jawohl. Außer da. Einheit bereit. Los geht's. Wir sind bereit. Ja gut, die Säcke sind dummer, gell? Aber die kriegen wir schon klar. Bereit zum Angriff. Los geht's. Fahr nochmal auf die Seite mit den Pfeifen. Herr Oberst. Schneller! Jag mal die Moped da durch. Ich mein, den einen oder anderen knallt ab, gell? Ja gut, wer hat nicht geschafft. Einheit bereit. Und der Kiwiwagen, der kann abballern, gell? Angreifen kann er. Ja, pass auf, nebenbei muss ich grad draufschauen, dass meine Aufnahme läuft. Los, los, los! Der Internet hat ein bisschen Probleme gemacht, das Luder. Und? Mit dem Kiwiwagen? Los, los, los! Einheit bereit. Wir sind bereit. Rückt voran. Ja. Schnell! Wir sind bereit. Löscht sie aus. Rückt voran. Da sind die Pfeifen von in der Gegend rum, gell? Verstanden. Ja, warte mal, das ist es. Komm, komm mal. Wir sind bereit. Neue Befehle? Oh Gott, eine Katastrophe, warte mal. Eine Katastrophe an der Front. Pass auf. Pioniere. Meine Pioniere. In Ordnung. Werd's versuchen. Alter Bruder, keine extra Runden, gell? Ja. Ja. Herr Oberst. Ja. Pass auf. Rifleman, du, ne? Einheit bereit. Bestätigt. Tötet ihn! Ja. Wir sind bereit. Herr Oberst! Schnell! Einheit bereit. Und die rücken an, die Säcke. Einheit bereit. Angriff. Schneller. Ja, wo fahren die hin? Ja, Buam, da brennt die Luft. LKW bereit. Sind unterwegs. Wir sind bereit. Weiter geht's. Jeder einsame Krieger, gell? Einer gegen alle. Los, los, los! Wir sind bereit. Weiter geht's. Einheit bereit. Und das war's schon. Respekt.